Herzlich willkommen zur täglichen Andacht des Kirchenkreises Hersfeld-Rotenburg, heute aus der Stadtkirche in Bad Hersfeld. Wir sind Familie Leibold, Imke, Jakim und Andreas Leibold. Seit zwei Wochen singen wir jeden Abend um 19 Uhr, jetzt nach der Zeitumstellung um 20 Uhr, von unserem Balkon aus zwei Abendlieder. Das eine wechselt jeden Tag und das andere ist immer, der Mond ist aufgegangen. Und dann am Ende, wenn wir gesungen haben und bevor wir unsere Fenster und Türen wieder schließen, dann rufen wir uns noch einmal zu. Guten Abend, guten Abend, guten Abend. Und dann winken wir uns zu. Und wir merken dabei, wie gut das tut und dass uns die Musik unendlich verbindet mit den Nachbarn, die wir sonst nicht mehr so häufig sehen, eben nur am Abend. Und weil das so ist und weil wir merken, dass uns das stärkt, deshalb wollen wir euch heute auch in unserer Andacht gute Wünsche mitgeben, Musik und Liedtexte. Wir sind hier Gott in deinem Namen dabei versammelt. Einen Wundertreher wünschen wir euch, Einen Lebenswender und eine Zeitenveränderin. Herr, der du die Zeit in Händen hast, Herr, nimm uns auch dieser Tage Last und wandle sie in Segen. Eine Ruhegeberin wünschen wir euch, Einen Trostspender. Guten Abend, gute Nacht, mit Rosen bedacht. Einen Augenöffner und eine Lebensversprecherin. Schau an, der schönen Gärtenzieher, und siehe, wie sie dir und mir sich ausgeschmückt haben. Eine Duftverspürerin, eine Sehnsuchtsstillerin. Da wohnt ein Sehen tief in uns, oh Gott. Nach dir dicht zu sehen, dir nahe zu sein. Eine Sorgenlinderin, eine Hoffnungserzählung. Wohl denen, die noch träumen in dieser schweren Zeit. Eine Zufluchtsgewehrerin, einen Mantel wärmer. Du bist meine Zuflucht, du bist meine Hoffnung. Du bist meine Stärke. Lass mich nicht allein. Leih mir deinen Mantel und hüll mich darin ein. Einen Lichtentfacher, eine Kerzenentzünderin. Erleuchte und bewege uns, leite und begleite uns. Eine Freudenbringerin, einen Herzenswächter. Du bist die Freude, wo Lachner stickt. In dunkler Welt, lebe in mir. Eine Nothelfer, eine Lastenheberin, all das wünschen wir euch. Dass nicht alles zerbricht, gib uns dein Wort. Fürchtet euch nicht. Fürchtet euch nicht. Eine Glücksbringerin und einen Mutmacher. Seht ihr den Mond dort stehen? Er ist nur halb zu sehen und doch rund und schön. Eine Angstüberbinderin und eine Flügelausbreiterin wünschen wir euch ebenfalls. Von guten Mächten wunderbar geborgen, erwarten wir getrost, was kommen mag. Gott ist bei uns am Abend und am Morgen und ganz gewiss an jedem neuen Tag. All das wünschen wir euch und singen dir Gott. Unser Lebenswender, unser Wundertreher, unsere Zeiten verändern. Und bis wir uns wiedersehen, halte euch Gott fest in seiner Hand. Das wünschen wir, das wünschen wir von Herzen. Gott behüte eure Schritte, niemals geht ihr ganz allein. Gott kennt euren Schmerz. Er füllt euch das Herz. Er schenke euch Mut. Geht in seiner Hut, sein Segen leuchtet. So segne euch Gott, heute, morgen und alle Zeit. Gute Nacht. Gute Nacht.